Hallo, mein Name ist Andreas Frammlage. Jetzt hast du mich durch den Aner gebracht, weil ich den Muni schon hinter siehe. Hallo, mein Name ist Andreas Frammlage. Manche nennen dich auch Chef. Hallo, mein Name ist Andreas Frammlage. Manche nennen mich auch Chef. Wenn du Teil unserer Truppe werden willst, brauchst du dich nicht schriftlich bewerben, ruf einfach an. Ich freue mich darauf, dich kennenzulernen. Yo, Cut, das haben wir im Kasten. Feierabend. Wir sind doch wie eine kleine Familie. Wenn du zuverlässig bist, dann herzlich willkommen. ACDC, Strom geht immer. Grilltalente solltest du auch haben. Danke schön. Danke schön, Heidi.